Jetz gìbbt's es Grittibänz-Versli. Der Samichlaus bringt uns doch Grittibänze. Und dem kann man aber auch helfen. Meine Mutter hat aber gesagt, der Samichlaus hat so viel zu tun, dann tun wir ihm Grittibänze backen und dann haben wir die rausgestellt auf den Tisch. Und ob ihr es glaubt oder nicht, an jedem Samichlaus, wenn wir anfangen wollten essen, der hat es gerade geläutet draussen und dann ist der mit dem Sack gekommen und unsere Grittibänze waren immer neben allen anderen Sachen drin gewesen. Und hat er aber gesagt, danke vielmals für die Hilfe, die kann ich brauchen. Kleine, grosse Grittibänzli haben alle ein feisses Ränzli. Kleine, dicke Hottenknöpfli und dicke Ärmli und ein ganzes rundes Köpfli. Knusprig bachni Hosenbein, ein Grittibänz für mich allein. Dann habe ich aber als Kind nicht gewusst, soll ich jetzt dem zuerst den Kopf abbeissen oder soll ich bei meinem Bein anfangen. Und das ist das Problem, das man dann lösen muss, wenn man die isst. Aber sie sind halt fein. Ich sage es noch einmal. Kleine, grosse Grittibänzli haben ein dickes, feisses Ränzli. Kleine, dicke Hottenknöpfli, dicke Ärmli, runde Köpfli, knusprig bachni Hosenbein. Ein Grittibänz für mich allein.